Was sind verschiedene Arten von Herztönen? Jedes lebende Herz macht Töne. Die Geräusche kommen von den Bikuspidmitralklappen, den Trikuspidalklappen und den Aortenklappen. Wenn sich diese Ventile zusammenziehen und entspannen und den Blutfluss zum und vom Herzen ermöglichen, erzeugen sie das Herzschlaggeräusch. Ein gesundes Herz schlägt im ständigen Rhythmus. Es gibt verschiedene abnorme Herztöne, von denen einige harmlos sind, während andere auf schwerwiegende Herzprobleme hindeuten können. Der gesunde, normale Rhythmus des Herzens erzeugt einen Loop-Sound. Der Loop ist der erste Teil des Herzschlags, auch als S1 bezeichnet. Der Loop ist die zweite Hälfte des Herzschlags, auch als S2 bezeichnet. Der S1-Herzklang tritt auf, wenn die Bikuspidmitral- und Trikuspidalklappen sich zusammenziehen und schließen, um das Blut in eine Richtung fließen zu lassen. Sobald diese Klappen geschlossen sind, ist im linken und rechten Ventrikel genug Druck vorhanden, um den Blutfluss durch die Aorten- und Lungenklappen in den Körper zurückzudrängen. Wenn die Ventrikel entleert und der Druck gesenkt wird, schließen sich die Aorten- und Lungenklappen. Die Schließventile verursachen das S2-Herzgeräusch. Das S3-Herzgeräusch ist weniger üblich als das S1 und S2. Dieses Geräusch wird durch Blutstromturbulenzen verursacht. Normalerweise fließt Blut leise durch den Körper, aber der Druck im Herzen kann dazu führen, dass das Blut in den Ventrikelwänden oszilliert. Der S3-Sound ist kurz nach dem S2-Sound mit einem Stethoskop zu hören. Es ist normal, dass dieses Herz bei Personen unter 40 Jahren ertönt, es kann jedoch auf ein Problem bei Personen ab 40 Jahren hindeuten. Eines der selteneren Herztöne ist das S4. Dieses Geräusch ist, falls vorhanden, kurz vor dem S1 zu hören. Das S4 ist manchmal in gesunden Herzschlägen von Kindern und Sportlern vorhanden, ist jedoch in der Regel ein ernstes Anzeichen für Gesundheitsprobleme. Das Geräusch wird durch die kraftvolle Kontraktion der Vorhöfe verursacht, um den Blutfluss an steifen oder hypertrophen Ventrikeln vorbeizuführen. S4 ist symptomatisch für Post-MI-Fibrose, einen gedrosselten linken Ventrikel und hypertrophe Kardiomyopathie. Ein anderes Beispiel für Herztöne sind Klicks. Es gibt verschiedene Ursachen für das Klicken auf Herztöne. Klicks treten in der Regel auf, wenn die Lungenklappe kurz funktioniert. Dies ist ein weiteres Beispiel für einen anormalen Herzton, der manchmal harmlos ist, aber ein Hinweis auf ein ernstes Problem sein kann. Die verschiedenen Arten von Klicks sind der Aorta-Auswurfklick, der pulmonale Auswurfklick und der Mid-Systolic-Klick. Herzgeräusche sind eine der häufigsten Arten anormaler Herztöne. Herzgeräusche, wie der S3-Sound, werden durch Blutverwirbelungen durch die Herzklappen verursacht. Murmeln wird oft als schwirrendes oder pfeifendes Geräusch im Herzen gehört. Es gibt viele Variablen, die zu berücksichtigen sind, wenn Sie versuchen, die Ursache eines Herzgeräusches herauszufinden. Ein Elektrokardiogramm ist der beste Weg, die genaue Ursache zu finden. Ein gelegentliches Herzgeräusch ist normalerweise kein Grund zur Sorge und wird als eine Art Schluckauf im Herzen angesehen. Eine Person, die unter Herzgeräuschen leidet, möchte möglicherweise auf Nummer sicher gehen und sich untersuchen lassen, da dies ein Hinweis auf ein schwerwiegenderes Problem sein kann. Zu den schwerwiegenden Ursachen von Herzgeräuschen gehören Herzinfarkt, Bluthochdruck und Anämie.